Kann Mama dir so gesagt? Ich will dich retten. Sätter der Eibig wei. Der Eibig etwas mit dir. Und ich bin noch nie gegen Kassen zu haben noch einmal. So, ich habe getroffen, Nest. Wie? Audition? Can you tell us why you chose this song? My grandmother loved it. It was our secret. Why a secret? I come from a community in Williamsburg, Brooklyn, where women are not allowed to sing in public. Miss Shapiro, how old are you? 19. Maybe there's another piece you could... Janki, wann bist du angekommen? Wegen den Tatsache her, wie du singst. Dein Hör, jeder kann es sein. Für du ist es fashionable. Ich verstehe schon. Komm heim mit mir. Ins Welsan am Sprache. Sie spät.